Trag mi nìt ùff d'Éier. Es gìbbt nur einer, Mann, du weisch es. Also weisch du de Meischter. Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment. Ey. Hey. Oh. Wenigstens steht mich nicht meine Mutter jetzt. So, könnt ihr das. Ey, Könnt was ihr ist da noch los? den Kann mich Cadillac einer aufklären? einparken, bitte? Jetzt still sein. Meine Jungs, still sein. Ich weiß nicht. Paco, bist ruhig. Paco Uhrenchef, oder, Alter? Hallo Armin. Hallo Paco, Emil. bist ruhig. Hallo Armin. Paco, bist ruhig. Okay. Ihr müsst unbedingt alle nebeneinander stehen und nicht hintereinander, ja? Also die, die ein bisschen weiter hinten stehen, genau, zur Seite. So, ich weiß nicht, wer war gestern da? Hände hoch. Okay, wir spielen eine Runde Simon Says. Was ist Simon Says, Mann? Ich erklär's gleich. Was ist Spielen? Ja, das ist das Was kann man gewinnen? Ein Rolls-Royce Ghost im Wert von 8 Millionen. Nein, ich gehe Oh, weg, nee, nur so Paco bitte darf mir, chill, nur Bro. Paco Ja. darf mir sagen, was ich mache. You were banned from the server. Oh shit. Darf ich so zeigen? RIP. Gestern hat er genau das Gleiche gemacht. RIP, Ja, RIP. das ist, RIP. er wollte das so. So, ach, wieso bin ich so schnell, Mann? Egal. Simon Says ist ein easy Spiel. Ich rede jetzt Schweizerdeutsch. Besser. Und zwar, immer Ich wenn ich verstehe sag, kein Schweizerdeutsch. Du Scheiße. Alter, ich komme zur Stätte, wo du wohnst. Es ist eigentlich ganz einfach. Ich sag "Simon Says", und, also Simon sagt oder so. Und dann sage ich irgendeinen Befehl und den will er dann machen. Sagst nicht "Juan sagt". Ja, ich sag dann "Juan sagt". Ja, Okay. okay. Ja, aber Bro, gib uns nicht irgendwie so Gang Signs und so Zeug. Aber Bro, was hat der Nein, Juan? mach ich nicht. Nein, Mach natürlich schlichte, nicht. ja, schlichte, einfache. Ich sag "Juan sagt ducken", dann ducket ihr euch einisch. Also bleiben Genau. oder wieder rauf? Wieder rauf. Nein. Permanent. Wenn ich sage permanent, dann ist es permanent. Wenn ich Aber- sage permanent einmal ducken, dann tut ihr permanent immer einmal Aber ducken. Juan, nur kurz. Hä? Ja, Manchmal, bitte so. manchmal, wenn du drückst, geht er gerade wieder Geht er rauf. Schau jetzt. Ja. Ich habe dort schon eine Lösung gefunden Skill-Issue. zum Vergleich zu gestern. Wichtig ist, ich werde jetzt allen sagen, ihr drückt jetzt so lange V, bis ihr in First Person sind. Das muss jetzt jeder machen. Okay. Ich schwöre, reg mich nicht auf. Ich schwöre, tu dir irgendwo ins Meer teleportieren oder so. Was ist teleportieren? Opa. Gleich sagst du wieder. Schaut alle einfach geradeaus, nicht zu mir, sondern einfach geradeaus. Hä? Und eben, Juan sagt, Spiel fängt an und dann fängt das Spiel erst an. Und wenn der Juan sagt, das Spiel ist vorbei, dann ist das Spiel vorbei. Juan sagt, einmal ducken. Alter Bro, als ob, gut, also. Einmal ducken! Darf man sich drehen? Okay, jetzt jeder, der nochmal duckt ist, wäre gestorben, weil ich nicht davor gesagt habe, Juan sagt, einmal ducken. Aber Bro, verschiess dich! Aha. Ja, das haben wir ja auch gestern schon so gemacht, einfach damit es so. Also, Juan sagt, einmal ducken. Perle. Ich will noch aufstehen dort hinten, genau. Juan das ist- sagt, einen Schritt führen. Okay, jeder, der jetzt noch einen Schritt zurück gemacht hat zum Korrigieren, wäre jetzt eigentlich gestorben. Hä? Ja, Bro! Ja, ich sag Schieß nur, doch. Alter, wir sind ganz locker am Anfang. Hä? Wir machen eine zweite Runde, wenn es muss. Ja. Juan sagt, ein Schritt retour. Ja, eigentlich ohne Drehen, eben First Person. Ab jetzt gibt's auch Tote, hä? Ducken. Aha! Nein, bitte, bitte nicht. Da war unterwegs. Alter, nein, Mann, das kann ja nicht sein. Da ist immer ein Druck aufgebaut. Jetzt keine Gnade jetzt. So, der hat jetzt einfach müssen, weil er immer noch duckt ist. Also ducken. Da, die Tschüss. Wie geht das? Juan sagt, alle schauen jetzt in den Laden rein. Brüder, ich hab Termin. Was macht er? Ich hab Termin, Brüder. Ciao. Wohin? Wo gehst du? Ja, Weißt du, Ducken ist. Ja, Also, schau einfach in den ja. Laden, ist okay. Es schauen alle in den Laden, musst keine Angst haben. Juan sagt, einmal ducken. Hast du gesehen, wie es da hat, Bro? Das ist nicht extra gewesen. Ja. Ja, alles gut, es hat funktioniert. Also bei mir hat es richtig ausgesehen. Ducken. Gell? Stimmt. Juan sagt, Hände auf, einisch. Okay. Ich checke langsam. Die meisten verstehen's. Zwei verstehen's noch nicht ganz, ja? Einer versteht Oh, da noch musst du nicht einer ganz. schießen. Ich hab gesagt, einisch auf. Ich hab gedrückt. Du musst schiessen. Du lässt Ja, schon daheim Bro, nicht. Es tut mir leid, also. Aber ich Juan sehe auch sagt, nicht, was ich mache. Ein Schritt retour. Ja. Ich habe jetzt nicht gehört, ob, weil ein paar Leute am Schnurren waren, vor dem Nein, habe ich auch ich nicht nicht, gehört. Mann. Ich auch nicht. Juan Ich sagt höre ab dich nicht. jetzt. Juan sagt ab jetzt redet niemand. Du hältst deine Schnauze. Juan sagt ein Schritt retour. Ein Schritt vorwärts. Ah, ah. Juan sagt, jeder schaut jetzt 90 Grad permanent, also einmal nach rechts 93 Grad und dann die Richtung behalten. Juan sagt, jeder drückt permanent Rechtsklick. Rechts und links. Was macht Bro, Rechtsklick, Bro, Ja, aber Rechtsklick. wieso auch links? Ich schwöre, ich kann links. Ich schwöre, ich kann links. Unbehindert. Rechts. Ich schwöre, ich kann rechts. Okay. Juan sagt, jeder permanente Befehl ist jetzt aufgehoben. Juan sagt, jeder schaut den Juan an. Ducken. Juan sagt, permanent vorwärts laufen. Hey, hey. Einfach permanent vorwärts laufen. Ach, Juan sagt Stopp! Ich habe dich nicht gehört, darum bin ich Ja, ist zurückgefahren. gut. Ja, das lade ich zu. Fahren. Dreh dich aber um. Juan sagt, jeder rennt jetzt zu dieser angeschossenen Lampe und dann ist er versteinert, also bewegt sich gar nicht. So. Jetzt werden wir ein bisschen härter, weil jeder, der jetzt geredet hat in der Zwischenzeit, wäre eigentlich tot gewesen. Also Juan sagt, jeder duckt sich permanent. Juan sagt, permanent Hände auf. Juan sagt, permanent stehen. Der macht irgendetwas, Bro. Look, ich kann nichts Bye, machen, Bro. bye. Alter. Das Bro, es geht nicht. Bro, es geht nicht. Ich kann nicht den ganzen Duck bleiben und Hände aufmachen, Alter. Bro, das ist so ein einfaches Spiel, Mann. Aber ist okay, ist okay, ist okay. Juan sagt, permanent ducken. Juan sagt, permanent stehen. Juan sagt, permanent ducken. Juan, stehen. Oh, meine ist schon wieder. Hey. Ich nehme noch Tankmost, laufe gegen meinen Bagger runter, schaue, wie das ist und dann höre ich auf. Das hat keinen Wert.